Tal. Nora geht am Rizeil und Natascha sogar zweimal. Hei ho, hei ho, hei ho, hei ho, grad jetzt. Hei ho, eis an d'Ohren und dann ohne Nacht ins Bett. Der René und der Roger hocken zusammen auf dem Mürli. Der Roger ist am Furzen und der René macht das Fürli. Hei ho, hei ho, hei ho, hei ho, hei ho, grad jetzt. Hei ho, eis an d'Ohren und dann ohne Nacht ins Bett. Der Fidel, Nina und der Max haben um eine Schocke gewettet. Wer am längsten tauchen kann, der Badmeister hat's gerettet. Hei ho, hei ho, hei ho, hei ho, grad jetzt. Hei ho, eis an d'Ohren und dann ohne Nacht ins Bett. Lisa hat sich Mühe gegeben, sie ist den ganzen Tag brav gsi. So ein Seif, so langweilig, im Sandhaufen hinten schlaft sie. Hei ho, hei ho, hei ho, hei ho, grad jetzt. Hei ho, eis an d'Ohren und dann ohne Nacht ins Bett. Roger, komm mal heim! Du Teufelsbraten, wir warten! Roger! Ja, wo steckst du denn? Da bist du! Hei ho, hei ho, hei ho, hei ho, hei ho, grad jetzt. Hei ho, eis an d'Ohren und dann ohne Nacht ins Bett. Hei ho, hei ho, hei ho, Fang komplett. Hei ho, eis an d'Ohren und dann ohne Nacht ins Bett. Ohne Nacht ins Bett. Ohne Nacht ins Bett. Ja, bei dieser Gelegenheit haben wir die Möglichkeit, auch ein bisschen etwas von unserem Vereinsjahr zu erzählen. Wir sind das Jahr, Anfangsjahr, nämlich in die Berge raufgegangen. Wir müssen ein Probeweekend einberufen, weil wir ganz wichtige Auftritte hatten. Wir sind Richtung Arosa rauf, haben hier oben ganz viel geübt, natürlich. Und vorab haben wir noch einen Halt gemacht, in Chur, wunderbar gegessen. Haben wir auf dem Dorfplatz dort ein Lied gesungen, hat die Messkasse gute 23,50 Franken gebracht. Das war ein bisschen witzig gewesen, zu Chur oben, hä? Die Freude haben wir gleich nicht verloren und das erste Lied lässt jetzt ein bisschen erahnen, wieso dass wir das Probe-Weekend gemacht haben. Nachher erzähle ich dann mehr davon. Manchmal fliessen euch Tränen, wenn er sich nimmer versteht. Manchmal steht's in den Sternen, wie es mit uns weitergeht. Schickt unsere Träume zum Himmel, gib deine Hoffnung nicht auf. Unsere Liebe für immer, lass doch dein Herz freien Lauf. Jo, das Feuer von der Sehnsucht macht dir Schatten vor Einsamkeit. Und das Glück von der Erde sind Momente von der Zärtlichkeit. Das Feuer von der Sehnsucht brennt sich tief in die Herzen ein. Immer du tusch, was immer du fühlst, ich für dir. Jo. Manchmal spürst du ja in Schmerzen, brauch ich dafür nur ein Wort. Manchmal spürst sie im Herzen und gehst schnell von mir fort. Sehnsucht kennt Höhe und Tiefe, doch das macht Liebe erst stark. Auch wenn sich das Gefühl mal verliefe, liebe ich dich jeden Tag. Jo, das Feuer von der Sehnsucht macht dir Schatten vor Einsamkeit. Und das Glück von der Erde sind Moment von der Zärtlichkeit. Das Feuer von der Sehnsucht brennt sich tief in die Herzen ein. Was immer du tust, was immer du fühlst, ich gehör dir. Jo, lo, lo, jo, lo, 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 jo, jo. Also der Grund für unseren Ausflug in die Berge war, dass es ist eine Handyaufnahme im WhatsApp-Chat drin war von unserer Probe, wo nachher eine Nachricht zurückgekommen ist: Jungs, wenn das so tönt, wird der nächste Auftritt eine Katastrophe. Und der nächste Auftritt war auch einer in einer Kirche, an einer Hochzeit. Und dort haben wir natürlich müssen abliefern. Sonst, ja. Es ist nachher sehr, sehr, sehr schön geworden und das Lied, das wir dort gesungen haben, Ewige Liebe, hören wir jetzt. Nimm mich in die Arme und drück mich fest an dich und lass mich nicht mehr los. Ich danke mich grad an dir auf, weil's einfach so gut tut. Ich hab dich gern, ich brauche dich, ja ich bin süchtig nach dir. Doch garantiert kann ich dir keine geben, dass es für immer so wird sein. Ewige Liebe, ewige Liebe, wünsch ich dir. Ewige Liebe, das wünsch ich mir. Ewige Liebe, nur für uns zwei. Ewige Liebe, für mich bei dir daheim. Sag nicht für immer und sag nicht nie, ich gebe alles für dich auf. Die Blicke eingeschlagen in mein Herz, hast mich zum Brennen gebracht, getroffen von dem Sternstoß, wo so gut tut, würde ich alles machen, alles geben, alles für dich tun, ich lass dich nicht mehr los. Ewige Liebe, wünsch ich dir. Ewige Liebe, das wünsch ich mir. Ewige Liebe, nur für uns zwei. Ewige Liebe, für mich bei dir daheim. Dann schnellt sie ab. Ja, wie es Lied hört sie einfach auf. Oder sie heut einfach ab. Wie man sagt, sie einfach. Es ist ein einziges Geben und Nehmen. Es gibt kein Verlierer oder Gewinner in dem Würfelspiel. Ewige Liebe wünsch ich dir. Ewige Liebe, das wünsch ich mir. Ewige Liebe, nur für uns zwei. Ewige Liebe, für mich bei dir daheim. Ewige Liebe, wünsch ich dir. Ewige Liebe, das wünsch ich mir. Ewige Liebe, nur für uns zwei. Ewige Liebe, für mich bei dir daheim. Also Dominik hat gerade gesagt, sie hat Ja gesagt an der Hochzeit. Gut, wir haben natürlich auf dem Weg auf Arosa auch eine spezielle Blume gesehen. Und wenn wir die gesehen haben, haben wir gedacht, singen wir das Lied. Es ist auch unser letztes offizielle und heisst Alpenrose. Sommernacht, nachdem ich hab den Berg durchgemacht, da has ich getroffen vor der Hütte aus. Sie hat Wasser geholt für einen Blumenstrauß. Auf dem Bänkli vor dem leeren Stall sagt sie zu mir, es ist kein Zufall. Ich glaube, wir sind um einmal hier. Als wär's ein Film, vergessen ich's nie. Alpenrosen kommen mir in Sinn. Alpenrosen, sie das, sie denn. Alpenrosen müssen das sie sein, wo neben uns im Heu gelegen sind. Sie zusammengezogen am gleichen Ort, wo der Herbst ist gekommen, da ist sie wieder fort. Fort ist fort und gleich es schneit. Liebe kommt und Liebe geht. Das ist jetzt schon eine Weile her. Hat manchmal wollen, dass es nicht so wär. Und immer wenn ich die Berge seh, ist es wieder um mich geschehen. Alpenrosen kommen mir in Sinn. Alpenrosen, sie das, sie denn. Alpenrosen. Merci vielmals für den schönen Applaus. Ich glaube, ihr wollt noch mal eine Zugabe. Bevor wir zu der Zugabe kommen, würde ich gerne noch einmal in der Zeit zurück, und zwar fast genau 10 Jahre. Morgen in 10 Jahren ist es so weit, dass, also ist es gewesen, wo der Markus uns dazu überschnurrt hat, zu dem Projekt. Das heisst, heute vor 9 Jahren haben wir unseren ersten Auftritt gehabt. Und wir haben es schon ein paar Mal erwähnt und es ist nicht einmal zu viel gewesen, Markus. Wir danken dir so fest, dass du uns zu dem gebracht hast für all die schönen Momente in den letzten 9 Jahren. Das haben wir alles dir zu verdanken. Er ist in diesen 9 Jahren so ein fester Bestandteil von dieser Gruppe geworden, man kann ihn nicht mehr wegdenken. Nicht nur menschlich, sondern halt auch musikalisch. Man könnte meinen, nach 9 Jahren sind wir besser geworden im Singen, aber wenn der Markus nicht rum ist, schwimmen wir schon noch recht oft. Und jetzt haben wir gedacht, wenn wir das einmal der Markus auf uns angewiesen ist und nicht andersrum. Das heisst, bei der Zugabe wirst du schwimmen. Die Zugabe, die wir in der Probe und gestern geübt haben. Mac, ich würde mal leislich anfangen singen und mal schauen, wo das Lied hergeht. Und wenn du zu fest schwimmst, haben wir dann noch Schwimmwesten dabei, die dir helfen können. Viel Spass bei der Zugabe und bis später. Let's go! Das Vogelisi wär, das Vogelisi kommt von Adelboden her. Adelboden ist im Berner Oberland, das Berner Oberland ist schön. Ja, das Oberland, ja, das Oberland, das Berner Oberland ist schön. Ja, das Oberland, ja, das Oberland, das Berner Oberland ist schön. Wenn du mir schreibst, wo du mich umtreibst, ich fehle dir so selten zu dir kommen. Sagst allein, hättest du frei, hast sturmfrei Suis und auf dem Weg zu dir, da pflück ich dir einen Blumenstrauß. Was gibt Schönes auf der Welt, es gibt nichts mehr, wo mir fehlt. Bringe dir gern Blumen, denn wenn ich komme, bist du denn nicht oben, Papi, sei bei mir. Schreibe auf der Karte, schwöre, dass ich warte. Du bist die Schönste, die ich je hatte. Die Katz kommt wieder, ganz plötzlich steht sie da. Die Katz kommt wieder mit dem Gräuel hinten an. Das glaubst du nicht, das ist grad ihr Gruß. Und Freund von der Katz, der bringt sie nicht mehr aus dem Haus. Ich bin der Jakob Hürlimann, ein Künstler und ein Gescheiter. Das sieht man mir von weitem an, dass ich von ledig bleibe. Ledig bleibt der Hürlimann bleibt ledig. Ledig bleibt der Hürlimann bleibt. Was bleibt er? Ja, falle, ria, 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 oh. Ja, falle, ria, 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 oh. Ja, falle, ria, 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 oh. Ja, falle, ria, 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 oh. Jetzt ist das Liedli fertig, drum hören wir auf. Es kommt bald etwas anderes, ihr könnt euch freuen drauf. Drum hat euch das Liedli gefallen, so klatscht brav in die Hände. Und hat sich halt der Schmarren durch, so macht, was er wollt. Mir ist das gleich, mir ist das gleich. Wegen dem hab ich verloren, ja, jetzt ist's gleich. Mir ist das gleich, und du bist Blumen kommt jetzt. Schön müssen. Darf sie abziehen? Ja. Also, wärmen wir uns. Manchmal schlaf ich schlecht und es geht mir nicht gut. Es kommt der Morgen voller Sorge an eine riesen Wut. Ich bin grimmig, mir ist schimmig, rennt allen davonläufen. Ab in den Laden, go Blumen kaufen. Was gibt Schöneres auf der Welt? Es gibt nichts mehr, wo mir fehlt. Bringe dir gern Blumen, denn wenn ich komme, bist du denn nicht rum, pack ich sie mir nicht. Schreibe auf eine Karte, schwöre, dass ich warte. Du bist der Schönste, den ich je hab. Wenn du mir schreibst, wo du dich umtreibst, ich fehle dir, so soll ich zu dir kommen. Sagst allein, hast du frei, hast du ein freies Haus und auf dem Weg zu dir, da pflück ich dir einen Blumenstrauß. Was gibt Schöneres auf der Welt? Es gibt nichts mehr, wo mir fehlt. Bringe dir gern Blumen, denn wenn ich komme, bist du denn nicht rum, pack ich sie dir mit. Schreibe auf der Karte, schwöre, dass ich warte. Du bist die Schönste, die ich je hab. Bringe dir gern Blumen, denn wenn ich komme, bist du denn nicht rum, pack ich sie bei mir. Schreibe auf der Karte, schwöre, dass ich warte. Du bist die Schönste, die ich je hab gesehen, wo ich hab gesehen. Tschu, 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 yeah! Tschu, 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 yeah! Was gibt Schönes auf der Welt? Es gibt nichts mehr, wo mir fehlt. Bringe dir gern Blumen, denn wenn ich komme, bist du denn nicht rum, pack ich sie mir mit. Schreibe auf der Karte, schwöre, dass ich warte. Du bist der Schönste, den ich je hab. Für sie anfangen welken, für sie anfangen lampen, bleibst du mir eine Treue, pflück ich dir eine neue. Warte irgendwann, tu ich von dir träumen. Du bist der Schönste, den ich je hab. Die Schönste, die ich je hab. Die Schönste, die ich je hab. Wir machen jetzt noch zwei Liedli miteinander. Ihr könnt auch alle zusammen mitsingen. Und wir fangen an mit Socken am Boden. Das zweite Lied kennt ihr sicher auch alle, der Gemsjäger. Bevor wir jetzt also singen, herzlich Dankeschön an euch alle. Wir haben die Kirche gefüllt. Merci vielmals sind ihr gekommen. Es gibt nachher da hinten noch wirklich mega feines Raclette und wir haben alles eingerichtet, um dort hinten auch noch mal Musik zu machen, einen gemütlichen Abend. Kommen alle nachher hinten, ein Raclette essen. Merci vielmals sind ihr da. Danke vielmals wirklich auch nochmal am Resi und Moritz für das Sponsoring vom Apero, Verbundenheit zu unserem Verein. Merci vielmals. Sie haben das Amt übernommen vom Vater. Gut gemacht, Sepp. Und ja, in der Turnhalle hin hat's noch, haben wir alles herbstlich dekoriert mit Kürbis und so. Wenn ihr nachher heimgeht, könnt ihr die Dekoration auch mitnehmen und das daheim auch noch aufstellen. Und nachher, bevor ihr rausgeht, ich habe gesehen, ein paar haben ein recht schweres Portemonnaie dabei. Und wir sind natürlich froh und angewiesen auch, dass wir unsere Vereinstätigkeit so ausüben können. Wären wir froh auf Kollekte. Es sind nachher 4 Herren da hinten, 4 Ältere, die nicht mehr so schwer mögen lupfen. Die doch ein bisschen Sorge haben und vielleicht ein Nötchen reinrühren und nicht viel Münz. Merci vielmals. Danke fürs Kommen und einen schönen Abend. Hey! Zwei.